Ich bin Single. Natürlich bin ich auf jeden eifersüchtig, der eine Beziehung führt. Ich bin Single. Natürlich bin ich's nur, weil mich keiner will. Ich bin Single. Natürlich schlafe ich immer mit einem Kissen im Arm ein, damit es sich nicht so anfühlt, als wäre ich alleine. Ich bin Single. Natürlich denkt jeder, dass wenn ich mein Handy anlächle, es ein Typ ist, den ich gerade date. Ich bin Single. Natürlich bekomme ich von allen Mitleid, weil wenn ich Single bin, ist ja gleichzeitig bedeutet, dass ich einsam bin und mich nicht mit Männern treffen kann. Ich bin Single. Natürlich denkt jeder Mann, dass ich was von ihm will, nur weil ich nett bin und an Freundschaft zwischen Mann und Frau glaube. Ich bin Single. Natürlich verliebe ich mich direkt in den ersten Mann, der mir auch nur ein bisschen Aufmerksamkeit schenkt. Ich bin Single. Natürlich bin ich kein Beziehungsmensch. Ich bin Single. Natürlich bekomme ich regelmäßig Anfragen, die ich auch alle annehme. Ich bin Single. Natürlich schreibe ich deinen besten Freund an, nachdem du kein Interesse mehr an mir hast. Ich bin Single. Natürlich kann ich mich nicht selbst wehren, wenn mich jemand angreift. Ich bin Single. Natürlich denken meine Eltern langsam, dass ich lesbisch bin. Ich bin Single. Natürlich habe ich 20 Dates pro Woche. Ich bin Single. Natürlich werde ich mit sieben Katzen enden. Ich bin Single. Natürlich liegt es einfach nur darin, dass ich hohe Ansprüche habe. Ich bin Single. Natürlich, wenn ich mich freizügig anziehe oder solche Bilder oder Videos im Internet poste, ich damit einfach nur Aufmerksamkeit bekommen will. Ich bin Single, weil es ja natürlich passiert, wenn man es am wenigsten erwartet. Ich bin Single. Natürlich könnte ich eine Beziehung haben, wenn ich es wollen würde. Ich bin Single. Natürlich habe ich kein Tinder-Platin. Ich bin Single. Ich bin Single. Ich bin Single.